Hallo, hier ist wieder Vakuummaster 22, diesmal mit meinem neuen Unboxing-Review, ein Pyros Lumino Dragonite. Die Verpackung ist ziemlich neu gestaltet, also ich finde, dass es ganz cool aussieht. Hier, das was früher praktisch an Verpackung dran war, ist jetzt so extra. Das Bild sieht auch ziemlich cool aus hier. Und für Bakugan-Anfänger steht hier sogar der Name dabei. Kennt man jetzt nicht unter dem Bakugan. Ja, ich fange jetzt mal an. So, erstmal die Karten. Eine grüne Fähigkeitskarte. Den Power Level 1. Die nennt sich kennen wir es nicht. Aber hier ist Stand Up und der Text sagt: Play during a battle where you have a Baku stand. Add G-Power based on attribute. Look at one opponent's used ability cards. Also, spiele während eines Kampfes, wo du einen Bakugan hast. Das sind so einige Bakugan, als Beispiel Contest hier. Und füge deinem Bakugan G-Power hinzu. Also viel G eben wie auf der Karte angegeben ist hinzu. Und sieh dir eine von den unbenutzten Fähigkeitskarten von deinem Gegner an. 100 für Aquos, 50 Darkos, 50 Ventus. So, die Torkarte. Es ist was drauf. Ich habe keine Ahnung, was es ist. Es erinnert ein bisschen an Tentaclear. Also könnte auch. Ich weiß das gerade nicht, wie dieses neue Auge praktisch heißt. Das heißt Front and Back. Bakugan swap printed G-Power at the start of the battle. Also Bakugan tauschen die aufgedruckte G-Power am Anfang des Kampfes. So, es gibt 40 für Pyros, 80 für Aquos, 200 für Terra, 0 für Chaos, 120 Darkos und 160 Ventus. So, dann kommen wir jetzt zum Bakugan an sich. Ich versuche einfach mal ganz auszuklappen. Das wird, glaube ich, nicht allzu schwer sein. Ist Helix Dragonite relativ ähnlich. Ist ein Baku Metallex Bakugan, sieht man hier an den metallenen Hörnern, aber ich weiß nicht mehr ganz, aber ich glaube es war so, dass die
die silbernen Teile, die metallenen Teile durch Chromteile ersetzt haben. Kann auch sein, dass es andersrum war oder so, dass ich mich verlesen habe. Die G-Power erkennt man wieder mal nicht. Ja, kennt man nicht. Es sind 870 G. Eigentlich hätte ich 900 erwartet, aber so schlimm ist es auch nicht. Wie schon gesagt, Fähigkeiten Helix Dragonoid. Hier seht ihr nochmal zum Vergleich. Das sind eigentlich nur geringfügige Unterschiede. Einmal hier diese kleinen Seitenflügel, die Lumino hat. Das Muster auch ein bisschen. Eben die Metallparts. Dann sind sie hier. Und vorne erkennt man eigentlich so direkt keinen wirklichen Unterschied. Und ja, bei Helix lassen sich die Arme so frei bewegen, aber fallen gleich wieder zurück. Und wie bei Lumino Dragonoid kann man die so machen und dann bleiben die auch da. Auch der Schwanz, die Flügel fallen automatisch zurück, dass er gleich in Battle Gear Position ist. Ich mach mal ein Battle Gear auf ihn. Ich nehme Kupfer Battle Saber. Sieht gut aus. Dann versuche ich es auch nochmal mit Twin Destructor, obwohl das eigentlich nicht klappen sollte. Theoretisch. Ja, wie bei Helix Dragonoid ist der Kopf leider im Weg. Aber sieht auch ganz gut aus. So, und da haben wir noch einen Bakugan für euch, nämlich Aquos Gwen. Hier. Ein Walross Bakugan. Special Evolution. 950 G. Gibt nicht viel auszuklappen. Hier. Falls ihr euch jetzt fragt, was Special Evolution ist, die Bakugan muss man erst entwickeln, um sie ins Spiel zu bekommen. Hilfe oder so findet ihr natürlich auch in unserem Forum. Der Link dazu steht unten. Man hat hier eben so noch Zähne, Augen, Schwanzflosse, Battle-Dinger. Ich pack mal eins drauf, Battle Saber. Ich finde auf Gwen sehen die richtig gut aus, obwohl ich Gwen nicht gerade sehr gut finde. Ja, das war's auch schon. Danke fürs Zusehen und tschüss, bis zum nächsten Mal.